Ich guck schön nach Helis Die ASL 85 gehört mir Natürlich Ja zuerst komm mal zuerst Schießt den Rücken, Alter, wenn du es lootest Steht ja auch im Wiki drin Für die Waffe wird man sehr zum Ziel im Spiel So, die Beste Oh, was ist denn das für ein großes Dorf hier? Ist doch Elektro Fahr einfach mal durch Ah, hier haben wir doch den Traktor gefunden Wir sind hier in dem Kaff, wo auch die Zelte sind Da unten ist das Krankenhaus Ajo Ja Ja Pech wird auf uns geboren, hat es ja schon kommen Wir müssen irgendwo wo Industrie ist Da war doch irgendwo in der Nähe dieses große Industriegebäude Da müssen wir hin, da können wir Benzin mitnehmen Ist immer schon vorbei Nee, Quatsch Ne, man mit dem Ding unterwegs ist es geil Ah, wir sind schnell Ich hab noch gar keine Zombies gesehen hier Gell, voll komisch Wie viel Sprit hast du noch? Ja, noch ein Drittel etwa Boah Boah, dreht voll durch Vielleicht kann Turbo hier zünden Oder wird man hier lief denn Hier ist voll die große Straßensperre Das ist ein Müllhaufen Guck mal, was ist das für eine Straßensperre? Guck dir das mal an Das ist doch keine Straßensperre Aber das ist eine Straßensperre Ah, way to hell Hier links ist doch das Ding, oder? Wo wir waren Oh, hier ist es links Ah jo, genau, das ist es Da gibt es Benzin Und da sind auch sau viele Zombies Fahr mal da rein Links, links, links Da kannst du da rein Ja, warte, ich drehe mich Ja Oh Gott, wie viele Zombies sind da uns Oder wir stellen das Auto ab und laufen da rein Ja, würde ich auch sagen Da sind voll viele Zombies Wir können doch einfach ins Gebäude reinlaufen Und die alle abballern, die Zombies Da fahren die einfach Boah, wie viele Zombies hier sind Hahaha, wie der fliegt Hahaha, was kommt hier wieder? Äh Hahaha Hahaha Hast du gesehen, wie die Zombies geflogen sind? Hahaha Hast du gesehen? Übrigens Noch ne Runde Boah, hier verpösen wird noch besser an Das war's, wenn wir uns noch mal YouTube reinstellen Hahaha Das war's, wenn wir uns noch mal YouTube reinstellen Boah, wie's geknackt hat eben Oh, hinten kommt einer hinter uns noch Oh, hinten kommt einer hinter uns noch Und der Zombie geschrien hat Und der Zombie geschrien hat Boah, wo fährst du hin? Da soll man einfach reinfahren? Ja Oh, da steht noch ein Schmack Boah, guck mal, was hier redet Gelände wahr Alter, auf was für'n geilen Zimmer Siehst du hier? Oh, ich bin raus Boah, hat mich aufhört, was mich hier geballert Jo, ich bin tot Ja, da oben hockt einer drin Ja Ich bin tot